Right, sir. Gut, mein Kundschafter. Der darf mal voranmarschieren. On my way then. Was fahren denn die da für Runden? Fahren die Ehrenrunden? Da hat man einen Wolverine. Officer here. Oh, schau dir das an. Ein Panther. Der flüchtet. Der Sack, der. Gut, hat's hinter sich. Hat's hinter sich. So, der Jagdtiger ist endlich bereit für den Einsatz. Wird Zeit. Um an die Front. Your units are under attack. Das war grad ein Tiger. So, meine Wolverines sind auch da. Sehr schön. Sind das alle? Drei Stück. Da hab ich doch fünf gehabt, oder? Oder vier? Wo stehen die alle? Was macht der? Ich seh bloß drei. Den nehmen wir da. Das ist der da? What now, sir? Ach, der steht da drüben. So, ja gut. Yep. Nehmen wir den da. Haben wir noch einen. Den möchte ich da in Position bringen. Your orders, Commander. Wo kommen denn die dann her? Da wahrscheinlich nicht, da kommen wir zurück durch. Oder? Vermute eher, dass sie von unten kommen. Falls jemand kommt. Your orders, Commander. Ist nur zur Sicherheit. Man kann ja nicht wissen, wer es denn nur daherkommt. Moving out. Destination clear. Ich stell die alle drei da oben. Und drei in die Richtung. Kann der da hinten wieder schießen? Schon, oder? Gut, eingraben. What now, sir? So, mein Jagdtiger. Changing position. Der soll der Vierer, der soll jetzt dann jagen gehen. Waiting for your orders. Die Flak, die kann umschalten auf Panzerabwehr, gell? Auf Bodenabwehr. At your orders. Die stellen wir mal da auf. Und dann haben wir noch ein Ding gehabt. Da ist er. Der Wolverine. Der fährt auch noch mit. Und mein Reparaturfahrzeug brauch ich auch da drüben. Ist das möglich? Willst du? Gut, kommt schon. Waiting for your orders. Und das tun wir ebenfalls eingraben. At your orders. Yep. Gut, Wolverine ist da. Der fährt auch da auf. Zum Absichern. Okay, Reparaturfahrzeug ist auch da. Jetzt meine Priests, glaub ich, mag ich auch fast da lassen. Zum Sichern. Weil ich trau ihnen nicht. Nicht, dass die nochmal irgendwo kommen. Das haben wir schon mal des Öfteren gehabt. Understood, sir. Eingraben. Gut. Ready to fight. Dann bleiben grad noch die auf der 3. Die setzen wir auf die 1. Commander. Dann nochmal speichern und ab geht's. Jetzt werden wir nämlich die hinten, die Stadt noch einnehmen. Die Stickel da. Bin gespannt, wer da hinten sitzt. Oh. Stopp. Ein Panther. Gut, den kann ich jetzt noch einnehmen, aber ich glaub, den benötige ich nimmer, oder? On my way then. Der Zong, den brauchen wir nimmer. Wir haben einen Tiger und einen Jagdtiger. Let's get things going. Ein Tiger 2. Weiterentwickelter. Scout reporting. An der Bahnschranke stehen da welche. Moving out. Yeah. Vier. Gruppe 4 haben wir da rum, genau. Gruppe 4 sind nämlich unsere Sherman. Was treibt denn der da? Fährst du Ehrenrunden? Ja, das wissen wir ja, der Jagdtiger ist ein bissel schwerfälliger. Gut, Einheiten eingeteilt. Scout at your disposal, sir. Marschieren wir vorne weg. Wer steht da vorn? So, Kosten der Bahnhof, gell? Wir müssen da hinten bei dem Zug müssen wir noch was einnehmen. Da ist irgendein Flacken. On my way. Da schau her. Okay, meine Panther, na, meine Tiger sind da. Officer here. Waiting for your orders. Oh, Jagdtiger, hast du das gesehen? Na, Sturmtiger ist es. Das ist der Sturmtiger. Your units are under attack. Eine mobile Haubitze war das. Mit Schaden von 400. Oh, die stehen noch gut hinten drin. Aber ihrem Schicksal können nicht entkommen. Der Tiger ist beschädigt, scheiße. Das heißt, ich brauche Reparatur. Here I am, Commander. Und der Stuck, oh, der Ketten sind kaputt. Verdammt. Aber er kommt schon. Fahr bloß keine Umwege. Jawohl, Tiger funktioniert wieder. Soldier ready. Der da hinten braucht noch Reparatur. Ketten sind kaputt. Das ist möglich, dass du da vere fährst. Ich schick dabei mal meine Sherman vere. Solang der andere am Reparieren ist. Wo ist denn der hingefahren? Der steht da hinten. Das ist schlecht. Ready, sir. Ich brauch die da vorne nicht. Move into position, Commander. Let's get things going. I'm all ears, sir. Gut, dabei fahr ich mal mit den anderen weg jetzt. Vielleicht kommt der dann noch vere. Move into position, Commander. Da werden wir beschossen, weißt du. Infanterie, oh, wir haben ein Haus versenkt. Der Schützenpanzerwagen. Gut, das ist kein Problem. Das ist kein Problem für unsere Raketen. So, was is jetzt mit dem annern? Kimmt der mal? Da is er. Jawohl. Any orders? Tiger sin in Position. Awaiting your orders. Vielleicht sollt ma sich in die Richtung dran. Der Feind kimmt, glaub ich, wahrscheinlich von vorne. Net von hinten. What's the matter, Chief? Closing in on target, sir. Mein Kundschafter, ach, da is er. Scout at your disposal, sir. Was fahrt denn eigentlich der umeinander? War der noch net dort? Wird aber Zeit. Wer schießt? On my way, then. I'm all ears, sir. Moving out. Officer here. So, wo sin die Letzten? Das war doch noch net alles, oder? Da vorne is die Flacken. I'm all ears, sir. Ich schick mal alles noch, dass die gleich schussbereit sin. Ganze Kolonne schon. Scout at your disposal, sir. On my way. Wo is der letzte Widerstand? On my way. Keiner mehr da? Any orders? Da is gar keiner mehr da. What's the matter, Chief? Wehren Sie die Gegenangriffe ab. Was? Was für Gegenangriffe? Scheiße. Muss speichern. Da is der Erste. Kill those Krauts! Your units are under attack. Jetzt kommen sie wieder schon. Oh, schau. Aber wir sind überlegen, schau. Ein Trümmer mehr. Die haben keine Chance. Shoot 'em all! Gut. War das alles? Kommen die da rein, oder wie? Scheiße. Wir hätten da noch schwimmen, gell? Zur Not. Wie schaut da aus? Ich hab ja vorgesorgt, so is ja net. Let's get things going. Da vorne haben wir wieder einen Tiger. Ja, ich möcht immer alles erobern, gell? Immer wenn ich was kaputt seh, mag ich ihn erobern. Aber wir brauchen den nimmer. Oh, da unten. Da unten waren's. Sie kommen nicht durch, oder? Wir haben gut abgesichert. War's das? Noch nicht ganz. Sie kommen nur mit Infanterie. So kommen wir nicht durch. Jetzt ist die Frage, kommen die oben auch noch? Da müssen die ja fast auffahren. Oder? Ich schicke mal die auf. Meine Sherman. Da sind sie. Scheiße, wo kommen denn die her? Da drüben auch noch. Gut, die halten die Stellung, glaub ich. Oh, da drüben. Sind da noch mehr? Mal schauen. Ich hab nämlich da hinten das abgezogen. Okay, das war's. Wir haben gewonnen. Erfolgreich. Victory is yours. Okay, der Krieg is vorbei und die Winterschlacht in den Ardennen hammer gewunne. Und ich muss sagen, mir hat des unglaublich viel Spaß gemacht, ein Strategiespiel aufzunehmen. Des hat auf jeden Fall Wiederholungsbedarf, denn ich hab noch einiges auf Reserve. Und ich sag schon mal danke fürs Zuschauen und bei Fragen, Ideen und Vorschlägen einfach bei meiner Facebook-Seite vorbeischauen. Okay, das war's also. Bis dann. Servus.